Voilà, pünktlich 7 Auer géft der Mengen, dats ma géiffen ufhenken haut wir sind ha bisssen an dem wat man sos normalweis am Muse en Science Tuesday nennen, haut immer daneben ausnahmsweise op engem Science Monday. Wir stellen Recherch aus dem Muse fir denischen den uns haut darüber wird schwätzen, dass der Guy Colling hier lädt unser Laboratoire von der Populationsbiologie, Evolutionsforscher, Biodiversitätsforscher hat auch diese Weekend, wenn uns Kollaborateuren und der Leitung halt von Guy Colling an dem Thierry Helminger auch deckt beschäftigt für ein bisschen Biodiversität Urstadt Land, so gibt nochmal Sängerplatz gemacht, mehr aus bekannte Gründe, mal das ja ein bisschen über ganz Land gezogen, jeder kommt ein bisschen auf seinen Wit Rhythmus an Sänger Gegent ebe wissen ob sich no 8 goen und ich mein sie noch relativ viel zu Summe kommen, vielleicht Strategie auch noch kurz Zeit an enke kurz Storywatze so wo Fall haut den Hab Menü dat fährt Saxi Frager sehen, der das bisschen so ein Lieblingsforschungsobjekt vom Guy Colling hinter dem wo man uns kennen gött iwwer Saxi Frager geforscht. Wir hatten 2005 schon eng Ausstellung iwwer Deiszeiten Nummer auch schon iwwer die evaluierend geschwart dafür auch mein Hintergrund, weil an dem selvichte Saal am Naturmusee den eben den Titel hört evaluieren du schwarz man auch schon iwwer Saxi Frage wie gesagt 2005 von unserer Eiszeit-Ausstellung eben auch anschmengen dann die Gi auch eine zweite Showfrischen darf dadurch dass neben für ganz kurzen einen ganz prominenten Journal, dem American Journal of Botany, einen ganz interessanten Artikel hat, eben noch Saxi Frage und ich kann mir ganz gut vorstellen, dass eben haut am Kader von den 4-3 Wochen ja darauf wärs zu schwätzen kommen. Das Ganze ist da verbunden höchstwahrscheinlich mit einer Reihe von Anekdoten, das ist ja ganz flotten Konferenztitel und dann haben wir bestimmt auch noch eine ganz Reihe von flotte Fotos von seinen Reisen, die ihn dann eben durch das Welt gemacht hat, eben ob da sich no Evolution no wie die Evolution eben halt funktioniert eng Rees die uns dann eben von Lützeburg über Island bis an Südspitz von Südamerika also Feierland feiert also ich denke dass das ein ganz flott Konferenz wird gehen voilà, also ich wünsche nicht dann viel Spaß viel Fred und ich gehe den Guy Colling dann fort. Merci Patrick, ich probiere nochmal mein Schirm frei zu gehen so voilà. Okay, naja, dann gebe ich euch herzlich willkommen hier schon für meinen Viertrachten Novent, der Lützeburgischen Titel alle Saxi Frager oder was, das erklärt sich mein während dem Viertrag. Ich habe nicht viel getroffen, dass ich meine Slide auf Englisch schon, das heißt für die Leute, die ein bisschen Männer gut am Lützeburg vielleicht zu wie wir Kinder dann auch nur lauschen. Was geht es eigentlich? Wie der Patrick schon gesagt hat, sind ich eng paar Jahre schon beschäftigt, dann sind wir auch am Musee beschäftigt mit der Steinbrechgewächs eigentlich. Ich sehe mal ein Bild von seinem Steinbrechgewächs auf der ersten Seite. Und da ist ein Foto aus Island, die sieht das eine Pflanze, die so Küssenbild an eigentlich schön weiß kleine Blumen hat. Und von der Gattung Saxi Fraga gibt es da in ganz Europa ungefähr 440 Arten, also weltweit, muss man so. Voilà. Wir beginnen das heute beim Ries mit der Saxi Fraga. Das wird wieder am Laufe vom Viertrag sicher erneut zum Halter zeigen, das wird oft hören. Aber das für mich am einfachsten, dummer da zu gehen, weil eben die lateinischen Namen genau ausdrücken, was das. Voilà. Meine Präsentation wird eine kleine Anleitung haben, dann wird man ein bisschen auf die ökologische Nische kommen von den verschiedenen Arten, die man studiert tun. Wir sind etwas zu ihrer Demografie, das ist ein bisschen wie die Pflanze lebt. Wir gucken aber auch an Genetik ran, und schlussendlich auch, wie sie sich eigentlich fortpflanzt, ob sie sich können ändern, nicht kreuzen. Das Ganze, wenn man die Ökologie zusammenhält, mit der Demografie, mit der Genetik, und mit der reproduktiver Isolation, was heißt das? Das ist ein ganz wichtiger Begriff, der nämlich müssen hilft doch zu erklären, was eine Art ist. Im Prinzip gibt es zwischen verschiedenen Definitionen, was eine Art ist, aber eine, die eigentlich relativ griffig ist das von zwei verschiedenen Arten, die ganz nur verwandt sind, sich eigentlich nicht mehr können ändern, nicht fortpflanzen. Das nennen wir dann eine reproduktive Isolation, das heißt, sie können keine
kleiner migrieren, dann schwätzt man eigentlich davon, dass es sich dann die biologisch 2 Arten haben. Wenn man dann alles zusammen gucken, ich mache mal einen kleinen Laserpointer und so, wenn man also die 4 Begriffe halt zusammenholen, da kommen wir auf das, was den heutzutage nennt, Integrativ-Taxonomie. Das ist ein bisschen komplizierter Begriff, mit der heißt eigentlich Taxonomie, also die Wissenschaft, die denen Lebewesen, die immer auf dem Planet Erde tun, eigentlich, wo Leute hinein gehen. Das heißt, sie gucken, wie sind sie nicht verwandt, aber wie kann man die Art nennen? Alle Art hat ja einen einzigartigen latinischen Namen. Und das Integrativ-Taxonomie, das geht dann nicht nur auf das gesehen von einer Pflanze oder einem Tier, aber eben auch hier Lebensraum, hier Demografie, Genetik, und hier Reproduktiv-Isolation oder auch nicht. Voilà. Die Sujet, mit dem wir uns heute beschäftigen, den hat schon so manche Botaniker zur Verzweiflung gebracht. Ein englischer Botaniker, der Webb, den zu Q geschafft hat, der sieht zu dem Komplex, den wir studiert tun, dass die Lehre von mehr wie einem Botaniker notwendig ist, für auch ein bisschen Licht auf Taxonomie oder überhaupt irgendetwas zu diesem Gruppe zu suchen. Aber da sieht er nicht, das sind so kleine Bläderchen, ja? Das sind da immer 2 von einer einzigen Pflanze. Aber wenn ihr dann ein bisschen genau guckt, da sieht ihr, dass da gibt die haben 3 Bläderchen, die anderen haben 5 und so weiter. Es sieht ein bisschen aus wie eine Forscherin, die bei seinem Labor geschafft hat. Malika hat gesagt, das sieht aus wie Chicken Feed, also wie so kleine Poulet's Face. Die sieht schon, Pflanzen können nicht zählen. Das ist nicht ein Zoll von den Bläderchen, wo man können so ein Badfreng Art oder Badfreng ist. Also das ist mehr kompliziert wie das. Hier sind die 2 Arten, mit denen wir uns da beschäftigt tun. Uwe gesehen wir Stammart, das nennt ihn so, weil das ist ein Stehart, nur dem Art, nur dem auch dann die ganze Art benannt ist, das Taxifraga rosacea, Subspecies rosacea, das heißt eine Art, Stammart rosacea. Und drinnen haben wir die bei uns am Eislake 4 kennt, das ist die berühmten Sponhemica vom Schloss Sponheim aus Deutschland, du hast den Typ beschrieben gehen. Und wenn wir nur gucken, auf den nächsten Blick, sind alle 2 weiße Blumen. Wir sehen, dass die eigentlich ein bisschen mehr spatz Bläder hat wie die anderen. Wir von allem haben auch gesehen, dass halt Bläder ähnlich sind. Alemannische magische Stifte und ich hoffe, dass das so funktioniert. Voilà, die kleine Stift. So, hier sehen wir nämlich die kleinen Spitzen um Blatt. Das sind die Kriterien, die einen wirklich erlaubt, die 2 anderen Arten gut zu unterscheiden, weil die andere Art hat nämlich so nicht stumpig Blätter. Die hat die kleinen Spitzen nicht. Voilà. Das ist nun mal so, wie dann der Bücher steht, und so wie wir damit angefangen haben. Voilà. Was das dann aber geschieht, wie ich 2005 Licht von den Pflanzen rausblutet und ich eigentlich Gesicht einer Pflanze, wo Lützeburg eine Weltverantwortung hat. Für was soll Lützeburg eine Weltverantwortung haben? Weil das ging zum Beispiel bedeuten, dass die Pflanze nicht mehr zu Lützeburg führen können. Darüber kommen wir ja nur noch. Wir sehen auch schon, dass das wahrscheinlich nicht der Fall sein, weil wenn wir die 2 Arten gucken, hier Verbreitung am Niveau von Europa, ich schmole das mal an. Hier ist eben Deislik, Teufel an die Belgische Ardennen, hier sind wir am Jura, und hier sind wir an der Tschechischen Republik. Voilà. Das ist die 3 Kreise, das ist wie es von Chemiker verbreitet ist. Die anderen, die schwarzen Punkte hier, an Deutschland und auch am Jura, und dann ob über Schweden, Norwegen, Färöerinseln, bis nach Island, aber auch an Irland, das ist die andere Art, das ist die Verbreitung von der Rosacea. Das hat mich intrigiert. Ich habe gedacht, aha, das ist einfach so, dass hier in Deutschland die andere Art für könnt, an die andere gut nicht. Das hängt ganz schön damit dazu zusammen, dass Botaniker sich nicht einig sind, was das an die Deutschen eine andere Meinung, wie die Belgen und Franzosen, das ist wahrscheinlich sonst nicht. Das war am Anfang vom Projekt, wie ich das gedacht habe. Nur da wird Nora Elvinger sich amüsiert, dann noch Lucille Decanter, was auch ein Doktorandin bei es war, Chromosomen zu zählen von denen 2. Also sehen wir hier, dass die Rosacea, also die also so weit nördlich gegangen ist, die hat mehr Chromosomen, nämlich 64, wie die Sponhemica, die dann nehmen aber 40 wird. Pflanzen machen etwas, was wir eigentlich bei den Tieren nicht so fanden, sie gehen bei denen Polyploid. Die wisst, die hat 23 Chromosomen von der Papa, von der Mama, und da kommen wir zusammen auf 46 beim Mensch. Bei den Pflanzen kann das geschehen, dass das sich dann verdoppelt, vervierfacht, versechsfacht und so weiter.
Wir holen haut un, dass von Chemiker bei den nannten Hexaploides, das heißt, dass sich der Chromosomensatz 3-mal addiert hat. Das heißt, wir waren am Anfang bei 16, da bei 32 und nur bei 40. Wenn der dann ein 16 dabei rechnet, da kommt auf 64. Das heißt, die Pflanze, die so weit nur Norden gegangen ist, die hat mehr Chromosome wie die bei uns hängen geblieben ist. Und dann haben wir gedacht, okay, du musst irgendetwas Interessantes haben drin sein. Der Patrick hat schon Eiszeiten erwähnt. Ihr wisst vielleicht, dass die Eiszeiten hier Limit von den Gletschern war ungefähr so, wie ich die Strichel hier anzeichnen. Das heißt, Norden von Deutschland, Skandinavien und so weiter, das war alles vereist. Mit Lützeburg eigentlich nicht. Da war eine sogenannte Kältesteppe, wo auch Mammuten und Wollnashörner rundherum gedüst sind. Naja, da können Sie sich vorstellen, dass wie die Gletscher sich für 12.000 Jahre angefangen zurückzuziehen, dass die eine Art, nämlich Rosatia, angefangen hat, nach Norden zu wandern. Und dass sie dann über Norwegen schlussendlich bis an Island gelandet ist. Und genau das stellen wir ja mal fest, zumindest da, wo an Norwegen leider Eis war, war gut nicht, an Island war auch komplett vergletschert, also muss er irgendwie da hinkommen. Und da gibt es eben eine Hypothese, die sieht, dass wenn ein Pflanze mehr Chromosomen hat, dann hat es auch verschiedene Genen auf vielfache Ausführung. Und das kann hier erlauben, mit Taft zu sehen, also mehr Kehl zum Beispiel auszuhalten. Und das ist genau das, was wir wollten studieren. Und das ist auch die Studie, die tun auf den Titel von der American Journal of Botany vorstellt, was der Patrick dann erwähnt hat, war wir zusammen mit dem Lucille Decanter, mit dem Nora Elvinger und mit dem Starry Heidmassen, das sind Isländer, wenn wir nach zur Schweiz kommen, an Dieter Mattis von der Uni Marburg, haben wir dann sogar die Titelseite von dem Journal gepasst, weil er am diesem März aus den Artikel rauskommt. An dem Artikel haben wir eigentlich den Lebensraumvergleich von den zwei Arten. Wir haben geguckt, was für eine Pflanze wurzeln Martinen zu summen, wie ist die Klima, wo sie wurzeln, wie ist die Stein, ob denen sie wurzeln und so weiter. Voilà. Nur ein bisschen zum Lebensraum. Das ist bei Kautebach Fields, wo die Art Vierkens von Chemiker. Die sieht, dass ein steilen Hang, wo Moosewurzeln und noch Gräser, und eben noch die Saxifraga, wie es da drauf, der Steinbrech, und das sind und das Plätze, die eigentlich von Natur aus relativ baumfrei sind. Das heißt, du kannst sich die Art eigentlich nur der Eiszeit, weil das extrem konkurrenzschwer ist, kann nicht an einer Bisswurzel, auch nicht an einem Busch, kannst du sich eigentlich wahrscheinlich seit der Eiszeit eben ob die Felsen da, bei Kautebacher noch bei Feiern an urbaner Plätzen halen. Wenn wir mal gucken, an Island, wie gesagt, ganz anders das. Hier sind wir am Südwesten von Island, da sind wir an einem Lavafeld, das 800 Jahre alt ist, das war am 1200, sind da unwahrscheinlich Masse von Lava rausgekommen. Ihr wisst, dass Island eigentlich genau auf dem Atlantischen Rift sitzt, das heißt, da, wo die zwei Kontinente auseinanderdriften, und da sind unwahrscheinlich Mengen von Lava, die da rauskommen sind. Auch bis heute wiest du noch relativ wenig, wie der sieht, was man gesehen als mal viel Moos und dann noch so kleine Streicher wie der Teil, zum Beispiel, ein Trick, heißt zum Beispiel, gesehen wir da so kleine Wackelter, den aber Flaras, wir sehen noch hier ein Heat. Mit der ist ungefähr die Landschaft, wo man als du befanden, am Saxifraga, Rosatia, die wiest du an den Küssen, sieht das wie ein Deeg, der rundherum ist. Also das alles Moos, das Rhacomitrum lanuginosusum, das Moos, was riesen Teppicher Bild geht in eigentlich auf einer Matras, von dem du drauf geht, und die sieht, dass Pflanze eigentlich keine Chance hat. Alle lang wird Moos gewonnen. Also wenn du nicht irgendwie das Moos ein bisschen verschwindet, dann kann Pflanze sich auch da kaum alle lang halten. Du hast mal angeguckt, wie das dann da geht, auf allem wie Temperatur ist an den verschiedenen Standorten. Heute sehen wir eigentlich, wir haben so kleine Datalogger, nennen das sind so kleine Runddinger, die wir tun an den Felsen, an normalen Plätzen, die wir geguckt haben. Das waren über 20 verschiedene Plätze in ganz Europa, wo wir die Innenarten in der Sicht tun. Die können dann Temperatur viermal am Tag messen, an Jahr lang lief dann Batterie, da müssen sie mal am Computer hochladen. Und dann eine Batterie dran machen, und dann nur ein Jahr. Wir haben das 3 Jahre lang gemäht, für ein bisschen, aber relativ viel Donnerstag zu kriegen. Und dann haben wir so angeguckt, wie das dann aussieht, wie die verschiedenen Arten. Aber was wir da fanden, ist eigentlich schon interessant. Island ist natürlich ganz speziell. Das ist halt die schwarze Linie gesehen, das geht von Januar bis Dezember.
Aber wir gesehen, dass eigentlich an Island auch am Sommer gibt more 10 Grad. Also das so am Juli, August, das war dann aber auch schon. Während, wenn wir nur gucken an Zentraleuropa, bei uns kommen wir dann eben auf die meisten Zeiten an der Moyenne, nicht Maximaltemperaturen, das sind Mitteltemperaturen, so die 18 Grad können das schon sein. Aber wenn wir die Jahresmoyenne gucken, da sehen wir etwas Interessantes. Wir sehen nämlich, dass an Island die Jahresmoyenne bei 4,35 liegt, am Kontinent dieselbe Unterart Rosatia also in Deutschland bei 8,43 und Svanimika bei 10,3. Das ist nicht einen großen Unterschied, aber das ist statistisch signifikant verschieden. Das heißt, die Unterart Rosatia, die an Deutschland auch auf viel sie viel könnt echt ein bisschen aktiven Lebensraum für wie als Svanimika, die bei uns zu Lützeburg kann. Das ist schon mal eine ganz interessante Sache. Voilà. Dann haben wir, wenn ich nennt, ein mathematisches Modell gemäht, haben wir geguckt, was Kind dann die Gesamt nicht sind von denen 2 Arten. Links haben wir als Rosatia, die in den Norden gewandert ist, und auf der Karte sieht ihr so kleine schwarze Punkte, das ist da, wo sie halt 4 könnt. An dem Modell wird nicht stehen, die berechnet eigentlich nicht. Und guckt, geht es nach einer Platz, wo die Pflanzen 4 kommen, aufgrund von den Klimadaten, die man auf alle Punkte tun, wo die 8 4 könnt. Das heißt, und sich wird das Modell gefiedert mit den Plätzen, wo sie 4 könnt, da können angehen, was war die Jahresmitteltemperatur, wie viel regnet und so weiter. Die Daten sind alle zur Verfügung und da können das ausrechnen. Aber wenn es mehr rot geht, wird eigentlich den Habitat mehr geeignet, das vom Klima her, für das die Pflanzen 4 können. Und wir gesehen, dass zum Beispiel an Island, da ist doch überall rot, Highlands Küste, da könnte dann ein bisschen mehr sein, wie der vielleicht aktuell da ist. Aber für Svanimika zum Beispiel, du siehst mal, dass die ganz gut Kind mit der anderen zusammen 4 kommen an Mitteleuropa. Aber nicht an Skandinavien, aber auch nicht an Island. Das heißt, also Svanimika, also die war lieber ein bisschen wie gemütlich warm. Aber wenn wir dann auch gucken, was noch wichtig ist, was wir herausfinden tun, es darf keine zu großen Unterschiede geben zwischen Sommer und Winter. Wie gesehen, hier ist ein Limit bei 20, da geht es dann von dem Haiuwe, wenn wir Haiuwe sind, dann ist es ganz gut ein Habitat für die Pflanzen, aber wenn da stark rauf geht, dann ist es eigentlich komplett ungeeignet. An der Tisch, wenn zwischen Sommer und Winter 20 Grad sind maximal Unterschied, das ist noch gut, aber sobald es mehr großen Unterschied gibt, dann geht es ihnen nicht mehr so gut. Aber doch auffällt, dass das als von Chemika mit Temperaturen, die unter 0 sind, am Winter, also der kälteste Moment, wenn es unter 5 geht, also bei minus 10 hält der Spaß ab. Also du hast von Chemika nicht mehr froh, an die anderen hast du, die können du mehr Kaltemperaturen aushalten. Aber du hast gedacht, so, lokal mal so ein bisschen, lo stehe ich mal so einfach bei uns am Labor an der Frigo. Und genau das haben wir gemäht. Wir haben geguckt, wir haben sie bei Zimmertemperatur gelassen, wir haben sie aber auch auf minus 20 gesagt. Aber was haben wir gemäht? Wir haben einfach Bläderchen geholt. Ich konnte nicht die ganzen Pflanzen bei uns an dem Frigo. Wir haben einfach Bläderchen geholt, so an Titerchen gemäht, an der Frigo gestacht. An weiß aus dem Svanimika, dunkel aus Rosatia, weil so da, oh, die hält ja mehr aus. Nein, was wir gemusst tun, aus wie viel Jus sozusagen aus den Zellen rauslebt. Das heißt, wenn ihr ein Pflanzenblatt freier tut, ihr schon sicher gesehen, was ein Salat am Garten tut, dann könnt ihr eine gute Frost, da geht Blatt ganz latschig, weil Zellen Futti vor, weil in sich freiert dem Moment Wasser an den Zellen, und wenn durch die Zellwand Futti, aber an Zellwand bis Futti ist, da lebt das, was an der Zellwand dran ist, raus. An dem Moment stirbt die Pflanze. Voilà. Und das ist das, was wir haben. Das heißt, als Svanimika, wenn wir die auf minus 20 raufkillen, da killen wir sie auch im wahrsten Sinne des Wortes, nämlich den Jus, der lebt extrem viel Jus raus. Das heißt, können eigentlich festhalten, dass als Svanimika auch an einem Experiment am Labor, also nicht nur an dem, was wir auf Terra gemusst tun, auch nicht so froh mit der Kehl das wie Rosatia. Voilà. Könnt das dritte Experiment, weil man alles an einen Artikel gepackt hat. Das haben wir als Gerd gelöst. Und das ist an sich die Klinikdisziplin, für etwas zu testen, ob ein Pflanz, ob irgendein Standort angepasst ist oder nicht. Und links sehen wir hier, das ist eine Landschaft an Island, das ist an Nordisland, also das ist schon bald im Polarkreis. Island liegt so just unter dem Polarkreis. Und die sieht die Delten, die sind so schön U-förmig. Da war früher lauter Gletscher dran. Am Hintergrund sieht er vielleicht ganz ein bisschen ein Überrest von dem Original
Büsch, den es gouf Island Viking und die Menschen aufgehackt für so ganz viele Sonnensternen. Und da sind wir bei einer Kopf, die kommt man von einem Bauer zur Verfügung gestellt, so ein kleines Flasch, wo man dann müsste gegen Schof, und noch gegen Pferd, die natürlich an Island einfach so rumlaufen, als Pflanze müsste schützen. Und dort dran haben wir dann von 20 verschiedenen Populationen aus sowohl von Lützeburg wie von Deutschland, auch aus Frankreich und auch natürlich aus Island, ob die dort Platz gesagt. Auch von den selben Mammen haben wir genauso viele Pflanzen zu Merkels, zu Lützeburg und der Karriere. Hat man so einen kleinen Schotterbeter installiert, die froh dich für was setzen sie sich an der Natur. Am meisten machen so Schotterbeet, aber das ist ganz einfach. Zu Lützeburg könnt die Pflanzen Fields werden. Wir haben einfach keinen Weg gefunden, für auf einem Fields all die Pflanzen festzumachen. Das war einfach nicht möglich. Dafür haben wir dann gedacht, okay, dann machen wir ein horizontales Beet und da setzen wir da die Pflanzen dran. Voilà, just für zu sagen, kleinen Unterschied. Hier zu Akureyri, also an Island, da sind wir bei einer Jahresmoyenne von 2,5 Grad. Und hier zu Merkels aber immerhin bei 12 Grad. Das sind also ungefähr bald 10 Grad Unterschied. Voilà. Das ist also für den Feldgart. Und was du passiert an dem Feldgart, so sind eine ganz interessante Sache geschieht. Nur 3 Jahre haben wir mal geguckt, wen hat danach überlebt. Und hier sind wir, hier innen haben wir, also immer links aus Lützeburg, der Gart und rechts aus Island. Und ich werde feststellen, nur 3 Jahre aus, dass die Isländisch, das sind also die Schwarz, ja, das ist immer die Schwarz, dass die zu Lützeburg überhaupt nicht überlebt haben. Also die jetzt tun die gesagt, ciao, das ist nicht für uns. Das weiß doch zum Beispiel hin, was zum Beispiel geschehen, weil Island wesentlich mehr warm ging durch den Klimawandel. Wenn wir vergleichen, die anderen zentraleuropäischen Rosatia oder Zwanimika von Lützeburg, denen ist relativ gut gegangen, zu Lützeburg schon relativ tauschig ungefähr überlebt. Wenn wir nach Island gucken, da sehen wir einen schönen Trab. Wir sehen, dass wirklich die Isländer am besten überlebt haben, dann nur die aus Zentraleuropa, die Deutsch, Rosatia und dann eigentlich die von Lützeburg. Da sind die Zwanimika sind nicht so froh mit der Kälte, das hat sich dann auch an dem Feldgart bestätigt. Und dann haben wir nachgeguckt, wie sie blähen. Und wenn wir gucken, wie sie blähen, der Dichte und die Isländer wie verrückt gebläht, mit uns sind sie aber gut gegangen. Das tut ihnen also nicht viel Brust. Par contre, haben die aus Zentraleuropa, also aus Deutschland, die sind relativ gut eingegangen, auch man blähen an Island. Das heißt, die sind schon tough, die Rosatien aus Deutschland. Und während Lützeburg waren nicht die Menschen, die wirklich auch nicht viel gebläht haben, die Isländer steuern auch nicht. Die gehen echt los, aber sicher an die Wurzel los. Also, und das sehen wir auch auf dem nächsten Bild. Da gucken wir uns nämlich ein bisschen mehr genau an, was die Populationen gemacht haben. Also sind wir immer, als wir da sind, gar zu Lützeburg und an Island. Und der Dich, weil das auffällt, also hier ist zum Beispiel die überleben, 100% ist alles überlebt, 0 ist kein. Und da sehen wir, dass die, ich weiß nicht, das ist ein bisschen schwierig zu sehen, die Isländer sind die Schwarzstriche. Das heißt, okay, wir wissen ja schon, Lützeburg kein überleben 0. Aber an Island haben sie ganz ordentlich überlebt. Während zum Beispiel tschechische Populationen von der Svanimika, die haben dann ganz gut überlebt zu Lützeburg, aber an Island überhaupt nicht. Wir haben gesehen, es geht aber ein bisschen drin an drüber. Das heißt, dass nicht, dass alles genau in eine Richtung geht. Insgesamt sind die Pflanzen schon angepasst in ihrem Lebensraum. Mit zwischen den Populationen bestehen noch genetische Unterschiede. Wie weit so eine genetische Unterschiede, weil wir so zusammen an E-Gart gesagt haben, weil sie nur gemeinsam im Umfeld tun, also nicht die Umwelt, was die Unterschiede möchte, aber ihre Genetik. Und das sehen wir auch bei den Blähen. Da sehen wir, dass zum Beispiel dass verschiedene Populationen zu Lützeburg viel gebläht tun und dann aber an Island insgesamt, wenn ihr natürlich guckt, Mama. Und final noch Fußtum ist ganz stark eingeschränkt an Island. Alle Pflanzen, egal von wo sie kommen, sie ganz klein blieben an Island. Und was eben auch ist, sogar an Lützeburg sind die isländisch klein blieben. Und das treibt eben darauf hin, dass die isländisch wirklich ganz stark angepasst sind in ihren Lebensraum. Und voilà. Ich meine, in dem Moment können sie auch nicht viel variieren. Sogar wenn ihnen ein warmes Klima aufreiert, können sie nicht davon profitieren, weil sie eben die Fähigkeit nicht tun, schnell zu forsten. Nun guck mal,
nach es nämlich den Lebenszyklus von der Pflanze. An Lebenszyklus von einer Pflanze, die können auch an einem Modell beschreiben. Und sich, wie alle Lebewesen, müssen Pflanzen sich auch vermehren. Das können sie zum Beispiel machen über Samen. Sie können das auch machen, indem sie einfach mehr groß gehen, indem sie mehr Rosette bilden und dann einfach mehr eine große Küsse bilden. Da können zum Beispiel so ein Rosette Schloss machen und dann eine neue Pflanze gründen. Hier schwätzen wir aber mal von der sexuellen Reproduktion. Die sehen wir hier sind wir die jungen Pflanzen, die Jahre alt sind, also die Keimlinge eigentlich. Und hier haben wir riesige Pflanzen, sozusagen, die über 50 Rosetten sind. Das sind riesengroße Küssen. Und die produzieren immens viel Samen, die dann in den Stadium alimentieren. Und dann, was da geschieht, der Wiespflanze am Laufe von ihrem Leben, wird sie groß, das heißt, sie geht von einer Rosette auf eine Pflanze, die bemol 2 bis 10 Rosetten hat, und da bis 50 Rosetten, und noch mehr groß. Sie können wieder so eine Küsse von seiner Pflanze können wirklich alt gehen, können dann die Wüstung wirklich ein gutes Zeitchen stattfinden. Was die Pflanzen aber auch etwas können machen, was Tiere eigentlich nicht können machen. Wenn es ihnen schlecht geht, gehen sie mehr klein. Das heißt, wir können aber auch in die Richtung zurückgehen. Das heißt, es kann vorkommen, dass Großpflanzen mittelgroß gehen oder klein. Sie können aber nicht Keimlinge gehen, dafür müssen sie weiter so gehen. Es kann auch sein, dass sie einfach gut nicht machen, da bleiben sie einfach auf derselben Platz. Oder sie gehen eben von einer kleinen Pflanze direkt groß oder von einer großen Pflanze direkt klein. Und das tun wir über ein paar Jahre verfolgt. Das heißt, wir haben Pflanzen markiert im Terrain, und wir haben alle Jahre geguckt, wie es ihnen geht, ob sie mehr groß sind, mehr klein sind, ob sie überlebt haben oder gestorben sind. Und dann haben wir die 2 Arten verglichen. Und die sieht hier, das ist ein Diagramm, die muss Ihnen sich ein bisschen so vorstellen, hier ist, wie lang eine Pflanze, also wie viel wichtig ist, dass sie lang lebt. Ja? Wenn es mehr in die Richtung geht, wird sie mehr lang lebt. Hier ist es, wie viel Samen sie möchte und wie viel Keimlinge sie produziert. Das ist also die Richtung. Und die Richtung ist, ob sie wie groß geht. Und wir sehen, dass als Rosatia zum Beispiel hier an dem Eck sich befindet, das heißt, sie Küssen, die gehen ziemlich an. Sie vermehren sich nicht extrem viel, das heißt, es stehen nicht viele Keimlinge und sie wurzeln auch nicht immens. Das heißt, sie bleiben relativ so, wie sie sind. Nach mich stark ist das bei der Sphonemica, wo eigentlich nach meiner Variation festzustellen ist, das heißt, eigentlich beholen sie sich ein bisschen wie Beam. Sie leben lang, sie wurzeln los und sie machen eins durch, könnte dann eben zu einem Rekrutement für junge Pflanzen eben über die Samen. Voilà, das ist ein bisschen den typischen Lebenszyklus von den Pflanzen. Und dann haben wir uns aber auch dafür interessiert, wir hatten von der Temperatur geschwärzt. Zwischen einer Temperatur, einer Jahresmoyenne, und einer Temperatur an einem gewissen Zeit, ist ein riesen Unterschied. Und das sieht ihr hier. Wir sehen hier, dass zum Beispiel die Maximaltemperaturen, die man auf der Feld selber gemessen, die können bis zu 45 Grad gehen. Und das ist natürlich für ein Eiszeittrelikt schon relativ heftig. Und hier sehen wir eine Zahl auf dieser Achse. Ich erkläre logisch, wie werde ich hier Strich ziehen, bei 1. Und das ist das Wachstumsrat von der Population. Wenn der über 1 ist, der Wiespopulation, der Individuenzahl hält immer mehr zu, gibt also immer mehr Pflanzen an der Population. Wenn sie unter 1 ist, stirbt die Population nur noch aus. Aber was wir hier feststellen, ist, dass je mehr warm es geht auf diesen Seiten, desto mehr gut geht es der Population. Und das heißt, wir sehen heute zum Beispiel die Population, wo es wirklich 45 Grad geht, da liegen wir deutlich in der 1. Das heißt, die ganze Population wird nur riskieren, dort zu verschwinden. Voilà. Und dann haben wir auch darstehende Risiken berechnet von den Pflanzen. Und da sehen wir dann der Teil. Das so zu erklären, hier ist Zeitdauer, die braucht, wie sie ausstirbt. Das geht bis 400 Jahre bei der Rosatia. Und wie sieht, geht schon viel schnell bei der Sphonemica, was schon ein bisschen verdächtig ist. Aber was wir hier haben, ist eigentlich zu gucken, welches Prozentsatz da so eine Population ausstirbt. Ein Tisch, sie stirbt 100% aus. Und hier sind wir da bei 50%. Da finde ich durch Strich rübergezogen. Und wir sehen, dass bei der Rosatia, die eigentlich die Sache scheint besser zu machen, ein bisschen mehr resistent zu sein, die gibt recht mit einer Wahrscheinlichkeit von 50%,
die 330 Jahre oder 40 Jahre gibt die brauchen, bis Populationen wirklich verschwanden, wenn sich nicht viel verändert. Während bei der Rosatia sind wir schon halb bei 50 Jahre, wo man große Risiken, dass sie ausstirbt. Das heißt, also Pflanzen, die an unserer Gegend viel können, die ist schon mehr sensibel auf Veränderungen an ihrem Lebensraum und auch an ihrem Klima. Und das heißt, du hast ein großes Risiko, dass so eine Art können dann schlussendlich aussterben. Und dann haben wir geguckt, okay, was kann ich da machen, für die Pflanze ein bisschen zu helfen? Und du hast mal angeguckt, wie viel Samen entstehen, und wie viel Keimlinge hier kommen. Und hier haben wir als berühmten Wert 1, der Tisch, für das der Population gut geht. Die Populationen sind durchgestaltet mit den Punkten. Schwarz als von Chemika, das ist also die als Eisergegend, an die dort zwei, das sind die einer Rosatia. Aber wenn man hier gesehen hat, dass bei dem jetzigen Zustand gibt es Populationen, dass die muss ich wissen, dass man während dem Experiment, wo man die Populationen geguckt hat, von der Rosatia aus der Bagger kommt, auf 2 Plätzen, und dafür mal die Weißpunkte, wo man ändert klein, das heißt, wo dann noch Populationen gegen verschwanden, wenn wir die wegschulen, dann als Rosatia gibt auch schon mal den heutigen jungen Pflanzen, die abkommen, geht es dafür, dass sie langfristig überein das. Während bei der von Chemika, da muss man wirklich bis auf 4-mal mehr Keimlinge kommen, bis man endlich überein kommen. Und wie kann ich das machen? Wenn das dann überlöst, wenn er doch gesehen, wo gebackert ging, wenn der Fels zerstört wird, dann gehen eine neue Nische frei. Die ist im Moment, weil das so viel Gesetz war und sich interessant ist, wie es ein Pflanze gibt verschiedene Probleme. Erstmal, dass Zomen eigentlich nicht mehr können nur innen fallen, normalerweise. Also es geht nur geblosen, was echt selten ist. Und dann zweitens ist, wie viel Platz ist überhaupt dafür zu wurzeln. Du hast gesehen, du hast ganz viel Moos und das sind auch einfach Filzen, wo gut kein Ritz ist. Das heißt, im Moment können auch keine Pflanzen sich da aufpacken. Das heißt, wenn der glade Filz ist, wie am nächsten beim Schiefer, Pech, da fällt er so eben rauf und das war es. Das heißt, für das die Pflanzen sich installieren können, müssten neue Ritzen da sein oder neue Geröll, wo sich installieren. Und das haben wir auch probiert. Zum Beispiel zu Kaltebar ist eine Population auch zerstört, wie wenn es im Tour de France, den du Land gegangen hast, also eine ganz natürliche Population weggebaggert ging. Und dann haben ja wallig von unserem Museum die Pflanzen installiert und an die neuen Ritzen gesagt, und das funktioniert auch relativ gut. Das heißt, wenn dort neue Nischen entstehen, da können auch so eine Population sich verjüngen, also dass so kleine Katastrophen, die an den Felsen geschehen, eigentlich nicht immer katastrophal sind für Populationen, wie echt dazu dienen, Population abzufrischen, aber eigentlich dann noch eine wirklich Anpassung und die Lebensraum aus. Voilà. Los sind wir eigentlich, alles, was wir bis jetzt gemacht haben, brauchen wir eigentlich für die Forschung zu machen, sonst nicht wie ein Blatt Papaya, ein Meter an ein Bleistift. Voilà. Das war eigentlich, was wir dafür brauchen. Lo kommen wir natürlich zu einem Teil von der Genetik, und dafür brauchen wir eben ein genetisches Labor. Das geht ein bisschen wie aufwendig. Und wir gucken mal die Verbreitungen, die wir haben, von Eisen. An dieser Etude, der erste Etude von der Genetik, die wir gemacht haben wir insgesamt 31 Populationen studiert. Die verschiedenen Farben weisen die verschiedenen Unterarten. Am Roten haben wir Zwanimika, das ist eine Karte von Europa, hier haben wir den Jura, Eifel, Lützeburg, Belsch und Tschechei. An der Mitte haben wir dann die Blau, das ist Rosatia, das kennen wir schon, und hier nieden dann am Jura auch noch 2 Populationen. Voilà. Und das war ein Projekt, das mit Fabian Abends, mit Nora Elvinger stattgefunden hat. Ein kleiner Appell, just immer nur als an Genetik stürzen. Die wisst, dass an all Zellen von uns, als der gesamte Bauplan von unserem ganzen Körper dran, und zwar am Zellkern, und die sticht an die Chromosomen. An die Chromosomen ist sonst nicht für den abgewickelte lange Faden vom ADN oder DNA, wie der wollt. Und den DNA, also ein Doppel Helix, die dann mit 4 verschiedenen Buchstaben abgefüllt ist. An den genetischen Code besteht eigentlich immer als sogenannten Triplet. Das heißt, wenn wir 3 verschiedene von denen Buchstaben haben, dann kriegen wir davon eine enge Aminosäure, und aus denen kann man da Proteine bauen. Das ist der ganze Plan von alles, also an dem Zellkern aufgespeichert. Und die können wir benutzen, für genetische Unterschiede zwischen Arten herauszufinden. Weil wir aber nicht können Milliarden von Buchstaben bei uns, weil der Mensch zum Beispiel über 3 Milliarden von diesen Buchstaben,
dass man nicht können 3 Milliarden Buchstaben oder mehr sogar bei Pflanzen nach bei uns am Labor lesen, wo man dann den ganzen Genom, nennen den das, die lange Folge vom DNA als Stückelchen geschnitten. Und zwar mal so Enzymen, und das gesehen wir, die schneiden dann so Stückelchen an die kleinen Stückelchen, die gehen dann millionenfach vermehrt. Und wir gucken dann immer, dass wir bei solchen Dingen nur 200 bis 400 verschiedene so Stückelchen haben, die dann zwischen 200 bis 600 Buchstaben lang sind. Voilà. Und das können wir als ein Apparat dann abtrennen, je nach Größe. Und da können wir die verschiedenen Individuen, also die Einzelpflanzen und auch die verschiedenen Arten, dann tun wir da abtrennen. Und das tun wir dann hier gemäht. Die sieht also eine Grafik, die sieht hier als Rosatia, die haben wir hier am rechten Teil von der Grafik, und als Phonemica am linken Teil. Das heißt, die sieht, wenn man die genetisch, das sind so zu verstehen, dass die zwei, die hier nur bei Nähe sind, die dort zwei zum Beispiel, die sind sich genetisch ganz ähnlich. Wir sehen aber auch klar, dass die zwei Unterarten sich klar trennen an der Grafik. Das heißt, genetisch sind sie also irgendwie anders. Das ist schon mal interessant festzustellen. Aber wir können da doch für Gegenden machen. Das heißt, wenn wir nur gucken, sehen wir, dass wir hier rot als Phonemica, dunkel als Rosatia. Und wir sehen, dass hier zum Beispiel die Lützeburg als Ardennen an Eislik, die befinden sich an diesem Eck. Wir sehen aber auch hier, dass wir die Tschechische an diesem Eck haben und dann haben wir noch die französische Jura und eigentlich ganz Deutschland hier beinehmen. Das heißt, auch geografisch können die Populationen sich unterscheiden. Und wenn wir nur gucken, wie viel Prozent von der gesamten Unterschiede, die wir finden zwischen den Arten, wie sehen wir dann zwischen den Arten, da kommen wir hier auf 9%. Das heißt, wenn wir nur die Gesamtvariation gucken, die wir finden, genetisch, da sind 9% Unterschiede zwischen den Arten. Wir können aber auch gucken, wenn wir geografische Regionen nach dabei holen, da kriegen wir ungefähr 18% Unterschied zwischen den Einzelpopulationen. Das heißt, dass auch Geografie eine Rolle spielt. Und das können auch verschiedene Ursachen. Und das können, dass die Einzelpopulationen sich auf ihren Lebensraum, da wo sie vorkommen, angepasst tun und dadurch genetisch ähnlich gesehen. Es kann auch einfach aber Zufall sein. Und das ist bei diesen Pflanzen sich kein Wunder, weil, muss ich bedenken, die sitzen isoliert auf ihrem Fels. Und dazwischen ist kein Fels. Das heißt, da können Büsch oder Maisfelder oder irgendetwas. Das heißt, von einer Population an die andere zu kommen, als heutzutage nur der Eiszeit bald unmöglich. Sodass die Unterschiede mit der Zeit immer mehr groß sind, genetisch an durch Zufall. Und das ist auch das, was wir hier gesehen haben. Wenn wir da noch ein bisschen einzelpflanzenmäßig gucken, da sehen wir eigentlich, dass als Phonemica, die kriegen wir ganz schön abgetrennt, je nachdem, was für Populationen sie hatten. Aber bei der Rosatia, wenn wir die Bäumchen gucken, da sehen wir, dass die wirklich anders sind, die vermischen sich. Das heißt, es kann sein, dass die Rosatia vielleicht ein bisschen mehr spät entstanden ist, wie Phonemica, die schon mehr lange isoliert ist und dadurch ein großer Unterschied hat. Aber das ist eine Hypothese, bislang, da können wir noch nicht viel dazu sagen. Voilà. So, da kommen wir dann ein bisschen nach, das ist da von den zweitletzten Teil von meinem Vortrag. Da gucken wir die Verwandtschaftsbeziehung von unseren zwei Zielarten mit anderen Steinbrecharten. Und zwar 63 Stück oder 65 echter, die eigentlich nur verwandt sind. Und das ist ein Projekt, das wir zusammen mit Nora Elvinger gemacht haben, mit Patrick Mardulin von der ULB. Was wir da herausgefunden haben, für dich mal zu erklären, was wir gemacht haben. Ihr wisst ja, dass Pflanzen, die haben bei den Blatt gering. Für was sie überhaupt gering sind, ist, weil an ihren Zellen sind Chloroplasten. Und Chloroplasten sind eigentlich kleine bakterienähnlich Wirsegewirche, die am Urmeer gelebt haben, nämlich Blualgen. Und die haben Photosynthese erfunden. Photosynthese ist der geniale Prozess, wo ihn eigentlich mit Sonnenlicht und mit CO2 kann Zucker machen. Bei der Geschichte entsteht ein kleines Nebenprodukt, was wir alle froh sind, nämlich Sauerstoff. Die Chloroplasten, weil das ja eigentlich ursprünglich ein Blualgen waren, die von den echten Pflanzenzellen geschnappt gesehen sozusagen, aber nicht verdaut gesehen. Das heißt, die leben sozusagen Symbiose mit der Pflanzenzelle und die auch einen eigenen ADN. Und zwar einen kleinen kreisförmigen ADN-Strang, der nicht auf Chromosomen abgewickelt ist, mit dem eigentlich aber an all Chloroplast dran ist.
Und das erlaubt eine Genetik zu machen, für zu gucken, wie die Verwandtschaft ist zwischen den einzelnen Pflanzenarten. Wenn man der Zeit verändert sich die DNA an den Chloroplasten, aber es dauert natürlich eine Zeit. An der Rhythmus, wie das geschieht, ist ziemlich gut geeignet, für Arten abzutrennen. Voilà. Das ist also ein genetischen Tool, den wir hatten, für das genau zu gucken. Und dann haben wir aber auch noch am Zellkern Genen in der Sicht, ich gehe nicht an Detail, aber just für zu sagen, da gibt es Genen, die kodieren Eiweißstoffe, die an den Ribosomen sind. Die Ribosome sind so klein Organellen an der Zelle, die sind mega wichtig, weil die machen nämlich mit Hilfe von den Massagen, die sie kriegen vom ADN, wo ja alles draufsteht, wie als Eiweißstoffe abgebaut gehen, bauen die Eiweißen zusammen. Und die selber haben auch Eiweiß. Und die wird eben kodiert an Genen, die am Zellkern sind. Wenn man aber genau guckt, da sieht man, dass da noch so weiße Flecken sind, die ich noch ein bisschen weisen. Und die weißen Flecken, das sind sogenannte Spacer zwischen den Genen, die nicht kodieren. Und das ist an sich interessant, dass das den ITS, Internal Trans Spacer, weil sie eben keine Gene sind, sind sie befreit bisschen vom Druck, von der Selektion. Der Tisch, da können Mutationen entstehen mehr häufig wie an den Genen neben drüber. Weil eine Mutation entsteht und geht schief, da geht der ganze Zellapparat nicht mehr. Während hier haben wir eine Zone, wo die mehr frei ist, die können also mehr schnell evaluieren. Und das möchte ein gutes Ziel eben auch, für zu gucken, wie die Verwandtschaftsbeziehungen sind. Voilà. Du erschreckt nicht. Ich werde just die wichtigsten Sachen erklären. Links haben wir sozusagen ein gemeinsames Vorfahren, das wir so mit von hier starten. Und dann deelt das sich immer so ab an ein Verwandtschaftsbäumchen, wo wir dann hier studentisch auf einen Platz kommen, wo aus dem ganzen Gruppe, den wir hier haben, sich da mal eine Trennung möchte zwischen verschiedenen Gruppen. Und die gehen an der Genetik oft eben Klade genannt. Und dann sehen wir, dass als von Hemica und als Rosatia vom Chloroplast hier, das heißt von dem kleinen ADN, den am Chloroplast ist, quasi identisch sind. Das heißt, quasi kein Unterschied. Interessant ist aber auch, das werde ich hier gemalt tun, nämlich den Namen, den da steht, Magellanica. Das ist eine Art, über die man noch zu werden zu schwätzen kommen. Die ist auch an demselben Gruppe, am Ball ihr auch identisch mit als von Hemica und auch mit der Rosatia. Hier sehen wir aber nur an dem anderen Gruppe auch eine Rosatia. Und das ist eine aus Irland. Und die ist also irgendwie wirklich verschieden von denen, die an Deutschland kommen. Das heißt, du könntest mal genau gucken, was das wirklich ist, ob das wirklich dasselbe ist. Wenn wir nur die Bäumchen gucken, den aus dem nuklearen Genom, das heißt aus dem Zellkern, dann kriegen wir nachher ein anderes Bild. Da sehen wir bemol, dass die Magellanica und noch die von Hemica bemol ganz nah beieinander sind. Das heißt, eislecker Pflanze ist verwandt mit einer aus Südamerika. Darüber komme ich logisch. Und das ist bald identisch mit ihrer Genetik. Während als Rosatia aus Deutschland, die können dann eine andere Gruppe mit dem Knöllchensteinbrech, dem auch bei uns an der Wiese fahren. Das heißt, du hast eine Abteilung, die ganz spannend ist. Und nun man als natürlich, wenn ich mal amüsiert, mal ein bisschen zu gucken, was sind da die da neben da sind, mal das ist von Hemica. Hier haben wir Herbarbelegen, das ist halt super flott, du kannst auf GBIF, das ist ein riesiges Portal, können Herbarbelegen aus allen Museen von der Welt gucken, das tue ich natürlich du gemäht. Ich habe mal natürlich als von Hemica angeguckt, die wir hier haben, und auch die Magellanica. Und die hat mich ganz besonders interessiert, weil du ein bisschen wie nur gucken gegangen, wo die dann so viel können, wie sie überhaupt ausgesehen. Wir hatten schon mal Nora, wo man das wirklich super spannend fand. Und wenn ihr guckt, ja, Blätter sieht schon mal ganz ähnlich aus wie die von Eisleck. Weißblumen passt eigentlich alles, mit Verbreitung passt natürlich nicht. Wenn wir hier gucken, da gehen wir aus Südamerika, eigentlich von Ecuador, über dann den Ruf bis an Chile, bis an Feierland. Und voilà, das heißt, sie ist an einem kahlen Habitat, das heißt, es gibt drei Plätze, am Peru, ich habe geguckt, das sind Herbarbelegen, die sind 5000 Meter hoch, also das ist wirklich mega hoch. Natürlich beim Äquator, wenn man da an Pirscher ging, ich war selber da ein do an abgekraxelt, da gibt keine Luft mehr, also ab 4500 geht es wirklich schlechtig. Und du hast dann eine Vegetation, wo so Pflanzen wie die da kommen. Die kommen nicht am Urwald vor, und das ist nicht ihre Lebensraum. Ja, aber wenn ihr ein bisschen weit guckt, an den Herbarbeleg,
den der Heilo links gesehen, man müsse mir genau an der Loop, dann entdeckt den du ganz interessante Sachen. Die gesehen, so ein Herbarbeleg, du sind immens viele verschiedene Sachen drauf. Natürlich sind mal ein ganz paar die Pflanzen drauf, die gesammelt gesehen. Wir gesehen halt so Barcode, da steht Botanic Gardens Q, das ist, wenn man da wissen, dass man aus England kennt, dass der riesige Sammlung von Botanischen Garten Q. Und wir gesehen halt zum Beispiel einen Stempel, da steht Herbarium Hookerianum, den Hooker, das war von den Direktor von Q, an den hat das alles zusammengefasst, so verschiedene Herbarbeleger, und das war 1867. Da gesehen wir halt auch so Dinge für Farben, dass wir die können vergleichen. Und wir gesehen Heilo etwas, und da bemol kommt den High College ans Spiel. Ich weiß nicht, ob ihr ihn erkennt. Mit den Charles Darwin, als da bemol, da drauf auf der Etikett, weil wenn wir genau gucken, da gesehen wir High C. Darwin. Und dann habe ich mich mal ein bisschen mehr gemerkt und nur geguckt, was der Teufel hat der mal zu tun. Mit einer Pflanze, die wirklich nur verwandt ist mit einer Eisliger von Chemika, aber was die Magellanica da. Und dann habe ich mir das einmal die Handschrift da angeguckt und da steht dann Montagnier Porphyrin, Magellan, 200 Feet, ungefähr 700 Meter. Und dann bin ich eine Publikation von, die all die Herbarbelegen, die Charles Darwin gesammelt hat, während seiner Reise, dass die wirklich das hin do gesammelt wird. Und zwar genau auf dem Punkt an der Magellanstraße. Die muss wissen, dass Magellanstraße als die kleine Passage, wo in Hain kommen am Schiff da durchfuhr, wenn er gut fuhr, kann das Rennen dann viel sein. Und da können den Hai irgendwie nicht am Pazifik reisen. Das heißt, für den also vom Atlantik durch Pazifik ohne müssen den Passo de Drake, wie der Teil heißt, den Drake Passage, wo ihr die Kapon fährt, große Chance sind, dass das Schiff nicht überlebt, und ihr selber auch nicht. Ja. Und der rote Punkt, den hat eine ganz Geschichte, die für du war. Du hast nämlich 1580 und Spanier da eine Siedlung gegründet. Weil sie irgendwie gemeint, das sind strategisch wichtige Passagen. Und die Siedlung ist gegründet mit dem Dingen, dass 300 Siedler da ausgesagt sind, und das war. Voilà. Wie das du nicht wiest, und noch sonst nicht zu reisen und zu beißen war, sind sie alle verhindert. Und dann paar Jahre drauf, als ein Engländer da lernt, kommt mit seinem Schiff und hat gesehen, dass du nicht mehr nach Ruinen wären. Und dann hat das Port Famine genannt. Auf Spanisch Puerto del Hambre, also das ist den Hafen vom Hunger. Aber ja, und mit dem Hafen vom Hunger gibt es aber noch eine andere interessante Anekdote. Ihr wisst, die Beagle, das Schiff, wo den Darwin drauf war, die hat 2 Reisen gemäht, zweimal aus Südamerika, und sie war die erste Jahr, als er in einem anderen Kapitän gefahren, wie den Darwin hat. Und das war gewissen Stokes. Und der Stokes, den hat schon immer Probleme mit Depressionen. Und das Problem war eben, dass die Zeit, wie die Engländer da rundherum gereist sind, der Kapitän eigentlich mit den Matrosen nichts zu dienen hat. Ich war immer schön an seiner Kabine und da war doch extrem isoliert. Und irgendwie mit dem ganzen Gedängels hatten so Flammen, so depressiv gehen, dass sie sich erschossen hat. Und zwar am August an die 20 Stunden sich du erschossen, und zwar genau bei dem Port Famine, und du hast noch da begraben gehen. Du könntest den Leutnant, den du Kommando vom Schiff überholen hat, das war der Fitzroy, und das ist nur der Kapitän, die von der zweiten Reise von der Beagle, den dann schlussendlich eigentlich daraus gelehrt hat, was dem Stokes geschieht ist, nämlich dass ein depressiv ging, dass immer länger rundherum reisen, und dass du eigentlich den Darwin junge Bursch gesicht hat, den Matt empfiehlt, für das er wenigstens selbst zu schwätzen wird. Und dann ist genau das passiert, sodass den Darwin nun eigentlich mit dem Fitzroy rum auf die Platz gefahren ist, und sie waren da ein Zeitchen, wo dann noch an anderem eine ganz Partie Pflanzen gesammelt hat. Da eben die Magellanica, die mit Eiser von Chemika verwandt ist. Also das ist wirklich eine spannende Geschichte, die ich logisch für ein Dashboard entdeckt habe, wie ich das viel berät tun, und ich fand das wirklich eine coole Sache. Voilà. Und auch genetisch, also interessant, weil 81 hat du einen Herr, die Pflanzen, die hier sind, hat dann auch gesagt, die sind ähnlich wie die Exarata-Hai. Und an diesem Beamchen sehen wir, dass Magellanica auch mit der Exarata-Hai zu suchen ist. Also du hast noch viel zu entdecken und zu forschen. Voilà, so, dann kommen wir zum letzten Teil vom Vortrag. Die geht nur darum, können die 2 Unterarten sich dann überhaupt, können die nach sich vermehren nehmen. Also kleiner Rappel. Wir haben auf der einen Seite als von Chemika mit 41 Chromosomen, und wir haben als Rosatia mit 64 Chromosomen.
Bislo ist noch kein Hybrid beschrieben. Hybrid heißt was eine Kreuzung zwischen den zwei Unterarten, nicht beschrieben. Wir wissen, also ich nach Forschung, dass sie verschiedene Nischen haben, die zwei. Sie besetzen also verschiedene Nischen. Wir wissen auch, dass sie nicht zusammen vorkommen an enger Platz. Sie sind eigentlich geografisch getrennt. Es gibt auch keine gemischte Populationen. Es gibt keine Population, wo die beiden Mann nicht vorkommen. Und dann haben wir gedacht, okay, für das wirklich zu klären, da kreuzen wir sie bei uns am Musée Gart, gucken wir, was passiert. Naja, und so Kreuzungsdesign ist nicht so ganz trivial, aber ich werde probieren, nicht da durchzuführen. Links haben wir Rosatia, rechts haben wir Zwanimica. So, das sind Einzelpopulationen, die wir hatten am Gart, das ist nur Pflanzen gehabt, die da gebläht haben. Und wir haben da verschiedene Kreuzungen gemäht. Die eine Zuchtkreuzung, die waren ganz einfach. Wir haben einfach Pflanzen von enger Population unter den gekreuzt. Und das gibt, was den Hein nennt, WPC, auf Englisch Within Population Cross, das heißt also Kreuzungen von Pflanzen aus enger Population unter sich. Das war die erste Zuchtkreuzung. Die zweite Kreuzung, die wir gemäht haben, ist, wir haben von derselben Unterart verschiedene Populationen gekreuzt. Das haben wir Between Population Cross genannt. Eine ganz große Originalität. Das heißt, da kreuzen wir also verschiedene Pflanzen von verschiedenen Populationen, aber von derselben Unterart unternehmen. Dann haben wir das natürlich auch mit das von Hemica gemäht. Genau dasselbe haben wir Within Population Cross oder Between Population Crosses gemäht. Hallo könntet. Hier ist die wichtigste, dann haben wir aber auch Populationen von denen zwei Unterarten gekreuzt. Und das ist also Between Taxa Cross. Das heißt, wir haben die zwei Unterarten probiert zu kreuzen, und zwar an zwei Generationen. Das heißt, wir haben eine erste Generation gemäht, wo die ersten Nachkommen entstanden sind, und dann haben wir die unter sich gekreuzt. Das heißt, dass die zweite Generation, die F2-Generation, die ist dann high. Voilà. So, aber wenn wir da rauskommen, erstens mal haben wir etwas festgestellt, dass wir nicht direkt etwas mit den Kreuzungen zu dienen, dass die Nachkommen von Mammen von der Rosatia besser evaluieren wie die von der Swanhemica. Und das kann schon ein bisschen eine Erklärung sein, für was zum Beispiel an der Demografie als das Swanhemica nicht schlecht geht. Das heißt, insgesamt scheint da ein bisschen der Wurm dran zu sein. Also die Nachkommen von der Swanhemica haben anscheinend eine hohe Mortalität. Das haben wir mal festgestellt. Dann, wenn wir nur die drei Kreuzungsversuche gucken, hier ist das, was zwischen Populationen geschieht, an der Population, das Kreuzung, die an der Population geschieht, da sehen wir, dass man etwas so bei den Inzucht nennt. Also, just als Erklären, was wir hier gesehen haben. Hier sehen wir an der Achse, als wie die Pflanze geht, die Nachkommen. Und zwar, wenn wir das berechnen, 12 von den Summen, die entstanden sind aus der Kreuzung, mal zur Proportion von Summen, die gekeimt sind, mal evaluieren. Und das gibt es, was die nennt, ein Fitness von den Nachkommen. Und wir gesehen, dass die Fitness von den Nachkommen, von denen, die innerhalb von der Population gekreuzt sind, relativ tief ist. Und das kann ich zum Beispiel auf Inzucht zurückführen. Das heißt, die Individuen, die an einer Population zusammen leben, sind über Tausende von Jahren isoliert gewesen und dafür sich genetisch extrem ähnlich gehen und haben dadurch schlussendlich auch eine kleine Fitness. Das ist ein allbekanntes Phänomen von der Inzucht, Depression. Par contre, wenn wir Populationen gekreuzt tun, nur noch nicht die Unterarten, aber just Populationen von einer Unterart, dann haben wir gesehen, dass dann die Pflanze viel besser geht. Das nennt den Heterosis-Effekt. Und das machen Bauern sich zunutze, zum Beispiel beim Mais. Beim Mais gehen so Inzuchtlinien gemäht, nennen wir sie A und B. Und dann, wenn ich dann Inzucht tun, da sind sie immens klein, die Maispflanzen. Aber dann gehen sie enkel gekreuzt und ich kriege riesige Maispflanzen. Und das ist genau das, was wir den Hybrid-Mais nennen, aber Bauern die besten Pflanzen. Und das heißt, das muss also auch neu gezielt gehen. Und die Summe muss da geholt gehen. Und da kriegen wir so einen Hybrid-Mais, den riesengroß geht. Und das nennen wir von sich la vigueur de l'hybride, also Heterosis. Und das haben wir festgestellt, also dadurch, dass wir Inzucht tun an der Population, wenn wir es da kreuzen, dann sind die Nachkommen besser. Aber wenn wir dann die Eichke gucken, lo als die berühmte Frau, als die, wenn man sie inner den gekreuzt und die zwei Innerarten, da sehen wir, dass man dann, was ich nennt, eine Auszucht kriegen. Das heißt, auch denen geht es mehr schlecht, wie wenn man die Population von derselben Art kreuzen. Das heißt, du hast schon irgendetwas am Gang, was anscheinend nicht so richtig funktioniert. Wenn ihn das aber weiter treibt, und wir kreuzen ja die nach einmal ändert sich, alle Ruhe,
die verschiedenen Treatmente, dann demo geht es wirklich krass. Heiers, wenn man die Rosatia in der Nähe kreisen, denen geht es noch relativ gut, das so wie viel Somen zu produzieren. Zwonimika geht es schon schon müssen Männer gut, mehr wenn man den Hybrid machen, also die zwei Innerarten kreuzen, dann ist die bald kein Somen mehr. Und das ist schon ein deutliches Zeichen, dass da irgendetwas schief geht. Und wenn man Fitness angucken, so wie viel tun, das ist 12 von der Summe, oder die KMC, die überleben, da sehen wir, dass man wirklich so ein extrem Abnahme kriegen, wenn man die zwei Innerarten kreuzen hat. Und das kann ich erklären, zum Beispiel mit einem berühmten Beispiel, was ihr alle kennt, nämlich das vom Maulesel. Wir haben Pferd, Chromosomen 64, Esel Chromosomen 62, Maulesel 63. Das ist eine ungroße dazu, an dauernden Hocken. Das heißt, ich kann ein so ein Hybrid machen, ich kriege dann einen Maulesel, aber là ist es finito. Die können sich nicht mehr vermehren. Wie war das dann so bei die ungroße 12 von den Chromosomen? Das heißt, in dem Moment, wo sich die Spermien an D-Zellen abteilen, gehen sie nämlich eins mit der ungroße dazu, und das führt dazu, dass der Maulesel steril ist. Und genau das scheint man auch festgestellt zu haben, nämlich dass bei dieser Kreuzung schlussendlich auch gar kein Nachkommen mehr entstanden sind. Voilà. So, für das alles zusammenzufassen, dann gucken wir mal, ob man dann irgendetwas zu entdeckt hat. Also wie gesagt, wir haben als zwei Kandidaten, wir haben die Innerart Rosatia asmonemica gehabt. Wir haben festgestellt, sie haben unterschiedliche Chromosomen. Sie haben eine unterschiedliche Nische. Sie haben eine unterschiedliche Genetik an der Population. Wir haben gesehen, die können sie gut abtrennen. Sie haben auch ein anderes Verwandtschaftsbäumchen, nicht immer. Einzelne sind so ganz ähnlich. Aber von allem sind sie reproduktiv isoliert. Sodass als Konklusion wird sein, das tut man noch nicht niedergeschrieben, aber das fällt man aber irgendwie nie mehr, dass man eigentlich die zwei Innerarten echt für 4 Stunden als Arten zu bezeichnen, weil man ja all die Sachen haben, verschiedene Chromosomen zu verschiedene nicht. Und eigentlich da haben wir am Anfang gesucht und die Integrativtaxonomie eigentlich genau das, was wir hier gemäht haben. Das führt aber auch dazu, dass man dann als Lützeburg so nach mehr eine Verantwortung haben für die Phonimika, weil die eigentlich dann ein super selten Pflanze ist. Also könnt ihr die Frau, die am Vortrag gestaltet war, gibt es dann eine Pflanze zu Lützeburg, die endemisch ist, das heißt, die just zu Lützeburg gibt. Leider muss ich da so nehmen, privat nehmen, weil Lützeburg zu klein ist. Das ist einfach so, wir haben auch noch Populationen in der Belgien, in der Eifel, an der Tschechischen Republik. Aber trotzdem, wir sind nur drin, und wir haben da wirklich eine Weltverantwortung, die man das auch sagt. So, los sind ich am Ende von meinem Vortrag, und ich gebe dann aber auch nach dem ganzen Saxi-Frager-Team merci so, Herr Gesimmert, Lucille, der das da am Gangen am Gar zu Akureri, da am Computer Temperatur aufzulesen, das Stari, halt machen, dass in Island den das ermöglicht wird, da überhaupt alles abzuriechen, und noch als Tatkräfte unterstützen, die der Mattis Prof auf der Uni Marburg, den der Supervisor auch war vom Lucilla vom Tanja Wallisch, meiner Denkkollegin, dann Nora Elvinger, was an der Genetik viel gemäht hat, an Silvia Morberbeis, an der Laborsbiologin ist, und dann eben noch Fabian Abends. Voilà. Und dann noch ein paar andere Merci-Sohn, final noch den Mavener, den in anderem Dr. Abisch von Tanja auch von Lucille unterstützt hat. Und voilà. Also sind ich da gerne bereit, irgendwelche Frohen, aber an der Taxifrage dann nicht oft genug gehört hat, dann werde ich nach Polen an den Mund holen. Mir ist selber uns auch schon ein bisschen genug davon. Aber ich gehe Ihnen da mal am Zeug und den Patrick, und dann, voilà, dann gebe ich das gerne Frohen abholen. Also vielmals merci Guy für also diese Erklärungen. Das möchte man eine relativ komplexe Geschichte. Finde mir einfach, verstehe ich noch ganz gut, ob die da weiß, was dann eben Kollegen immer so an ihre Laboren dann noch machen. Dafür haben wir ja dann eben uns Science Tuesday, haut dann bis Science Monday, ja wie gesagt, das, was die Guy gesagt hat, dann wurde mal erklärt, wurde im Publikum, sie frohen da. Mir gehe ganz gern vor, die braucht ihr auch nicht am Chat zu stellen, einfach schon ein Hand ausstrecken und dann der ruhig schwätzen, kein Problem. Ja, ich gehe ein Wort heute an Laura. Hallo Laura, moin.
Moin. Ja, da mach. Ja, absolut. Gut. Ma ja, ich meine, ich bin eigentlich froh, wo ich mich, also ich habe mich gefreut, wie kann das sehen, dass die südamerikanisch so nur verwandert, so neu sagen, gibt es da irgendwelche Spekulationen schon oder irgendwelche Hinweise, die schon auf eine Erklärung können hindeuten? Den Kollege Heim hat schon eine Idee. Also nicht nur spezifisch für die Magellanica-Pflanze, aber es war ihm aufgefallen, denn Darwin, dass du eng verwandten Arten auch aus Südamerika vorkommen. Und er hat sich die Frau auch schon gestaltet gehabt. An seiner Erklärung ist eigentlich gar nicht so eng dumm. Also in sich geht es bei so Verbreitungen, die bipolar nennt, Kinder so von der Arktis bis zur Antarktis. Also ein bisschen übertrieben, aber das ist ein bisschen das, was wir hier haben. Was für eine Erklärung gibt es? Eine Erklärung, die wir, also schon ein bisschen drüber gelesen, dass wir eine konvergente Evolution, das ist gut wahrscheinlich, weil wir ja Genetik kennen, aber wir wissen, dass sie sich ganz ähnlich sind. Also was ging das heißen? Das ging heißen, dass man von zwei verschiedenen Pflanzen fortgehen, die genetisch unterschiedlich sind, die dann irgendwie in die Zellwelt ausgesehen. Voilà. Durch Umstände, durch Klima und so weiter. Das kann man hier ausschließen, das ist nicht. Zweite Möglichkeit für Viehlascher. Viehlascher können weit fliehen. Es gibt viele Arten, die effektiv die Trajet machen. Das wäre eine Möglichkeit, die nicht komplett ausschließen kann. Was nicht dafür schwätzt, als eigentlich, dass man sie ganz andere Ketten auffangen. Ne? Das wäre dann echt so punktuell Introduktion, wo die Viehlascher dann zum Beispiel dann Sommerquartier kommen oder so, wo dann das wäre. Das schwätzt auch ein bisschen dagegen. Eine ganz viele Hypothese, und die kann man auch ganz vergessen, dass sozusagen die Art schon entstanden wären, hier Südamerika oder Nordamerika, Europa und so weiter, Afrika, also nicht gedriftet sind. Ich meine, das war so lange hier, da waren die Arten noch nicht da, das wissen wir auch, also dass die noch nicht so lange da sind. Und dann gibt es eine Hypothese, die dann eben den Darwin schon ein bisschen an die Schuld gefordert hat, dass während der Eiszeit, und du musst ja bedenken, wir sind ja immer an einer Eiszeit, theoretisch. Also das dauert sich seit 2 Millionen Jahren, die Eiszeit. Also nicht just die letzte, die war ja immer im Kältezyklus, Wärmezyklus und so weiter. Und seitdem 2 Millionen Jahren kann es sein, dass wenn es an Nordamerika wirklich vereist ist, dass ein ganz paar die Organismen dann über, nachdem das Landbrek da war, von Panama rübergedüst sind an Südamerika. Wie das genau funktioniert, das kann ich nur eine ganz viele Hypothese vorstellen, dass sozusagen eng von den Saxifraga-Arten, wie auch immer, es geschafft hat, über Bering Meer, dann do River, Rocky Mountains, do aber vielleicht ausgestorben ist und dann schlussendlich in gelandet ist, muss ich noch interessanterweise sagen, das ist wirklich auch noch ganz spannend, das habe ich auch noch gesehen, aus Südamerika gibt es eigentlich nur 4 Saxifraga-Arten. Und davon mischt Magellanica quasi 90 oder 95% von der Population aus. Das heißt, Südamerika ist kein Saxifraga-Land. In Nordamerika gibt es schon mehr. Das Hauptzentrum aus Himalaya, an Asien, Eurasien. Also, das ist, wer das genau ist, wissen wir leider nicht. Aber es wäre natürlich spannend, da ein paar Echantillons sammeln zu können. ja, das ist eine Möglichkeit. Herr Thorn, Theodor eng froh. Bonjour, Herr Thorn. Bonjour. Ich meine, die Mikro ist aus. Die müsst Ihre Mikro machen, Herr Thorn. Du hast so ein kleiner roten Mikro, den durchgesteuert hast. Lo war gut. Ja, das war gut. Du hast noch vor. Danke, ja. Just klicken, das geht ja. So was die. Nimm mich drüber. Ne, wieder. Das ist komisch. Sloen. So, Herr Marias, ja. Ja, genau. Bon, schönen guten Abend. Merci, irgendwie ganz interessant. Ich wollte noch etwas beigereden. Ich weiß, für die Stehbruch, du hast für die Gärtchen hast. Ich habe mir immer gefragt, was du wir. Ne? So, für die Explikation. Der, als das dann immer aktiv, kann ich eigentlich drin aus Luce gehen. Du kannst ja Schlusse gehen. Wir waren noch selber in einem Kuckelo für ein engem Jahr. Irgendwie wird man das Ganze aufbrechen, weil das und sicher war das geschieht, das Material geholt wird da war. Ne? Ja. Das ist eben just, dass du immer natürlich über so wiest, weil ja, man der Zeit ein bisschen Boden sich akkumuliert.
Et war ein Gart, den man mit einem Aufwand von einem noch mitten konnten do so ein bisschen Wege am Rick. Ich finde, denke, ich werde nur Champignons sich da gucken. Lass mal so. Okay. Ja, das Ja, ist ja, gut. das ist von den Mikrologen. Ne? Ja. Dafür war ich doch an der Lose, weil ich zufällig die ganze Zeit Ja, nee, also das Experiment in sich ist aufgeschlossen. Also du kannst da ruhig. D'accord. Also ich merke, es war ganz interessant. Ja. Und ich erlaube mir auch noch zu sagen, mit Michaeli, ich wäre froh, wenn der da Link gegen Firo fuhren. Ich gebe mir auch Hilfe für Klappmerken, wenn ich sie überzeugt, dass der da eine ganz gute Meier ist, für die Sache vom Musee mal wenig zu propagieren. Ohne dass man an den Start muss gerollt kommen. Ma das auch eng ganz gut Idee. Mir hun noch mal will es, dass man der tote noch da regelmäßig nun Konfinement und dem alles fertig ist, dann auch könnte weitermachen. Wenn mir so ganz flotte Erfahrungen damit gemacht, dass eben noch bei Themen, die du nicht gerade mal direkt Wolf sind, extrem populär sind, aber ganz viel Leid oder ich da dann auch nach Nolaus dran und habe es gefunden können drohen, an dass man eben noch auch in der neuen Saison dat heute so enger Mondmenge statt wer flotte Rhythmus für dat könne beizubehalen. Gi schon eng froh, die nach Gestgin ass vum Sven Wagner. Ja. Ginet déieren invertebraten Kleinsäuger, die op des Plans ugewiesen respektiv speziaiséiert sinn, also die letzte beiich Population präzis. Nee, also bon. Nee, das sind ignorant. Also ich bin so, dass ich das nicht, ich weiß also bestäuber, dass du Hautflieger drauf gehen an Wildbein und so. Von den Blumen hier, also nicht, weil lo extrem kompliziert ist, sodass man lo do nicht mega spezialisiert Pollinisateure brauchen. Also das ist auch nie so richtig aufgefallen, dass lo viel spezialisiert so kleine Viecher da wären, die dort Zome gingen fressen, muss auch wissen, dass Zome winzig sind, sie war wie Stöps, also nicht ein bisschen wie groß die Orchidee, so Orchidee so allein so bei 8, 5 bis 10 Mikrogramm, also Millionstel Gramm, an Highlimer so bei 40, also das wirklich winzig, also du hast nicht viel zu knabbern. Es kann ich nur nicht direkt op antworten mir geht nicht, weil du just ob die von Chemika spezialisiert werden. Also es gibt andere Pflanzen, die viel mehr schon eine andere Art, die man viel studiert, wie Danica zum Beispiel. Danica montana, du hast ein spezialisiert Summenmick, und ob der Summenmick mit der hilft dann ein kleinen Wesp, die dann Larve frisst von der Summenmick und so weiter. Die Systeme sind relativ gut bekannt. Das geht eben im Zoomen an Hai oder zum Beispiel dass du ein Gift planst, du kannst mit der Piper lecken, die zwischen den Zellen du frierst die wo keine Drüse sind. Sag die Frage also eigentlich obwohl es frei ein Heplanz war und das auch den Numm da war eine witzige Diskussion als Kollege vom City Monument das gemeint den Steinbresch den Numm den Gif wirklich wie den Nummer seht Stehbrierchen, dat ich auch bursch zu feiern und irgendwie die zu Fall bringen. Da können wir beruhigen, das geschieht sicher nicht. Aber weil dem Wort Steinbresch, das geht um Nierenstein. Also früher als durchgehen, dass sie wann in der Pflanze gegen Essen oder Themen davon, dass sie dann in Nierenstein gegen das geht. Aber wie gesagt, ich kann nur selber, dass man nicht, obwohl wir viel damit geschafft haben, nicht so viel abgefallen als eben pur Bestäuber die Druckgänge sind an Frachtspuren Nummer eigentlich auch relativ wenig bis nicht viel gesehen. Wir haben aber auch noch nicht Chemie dafür gemäht. Das wäre natürlich mal interessant, ein bisschen zu gucken, wer dann so dran ist in der Pflanze. Vielleicht gibt es Gründe, für was nicht so viel geknabbert wird. Naja, da braucht man so vom naturschutztechnischen ja eigentlich da nicht drum keine Sorgen zu machen, weil sie ja dann eben nicht um die Patrimoine kulturell beiße geht. Du fährst dann direkt halt froh nach Einker vom Sven Wagner. Was geht hier im Land naturschutztechnisch für so Populationen gemacht? Ja, das Allerwichtigste ist mal, dass sie geschützt ist. Also, das ist Pflanze ist gesetzlich geschützt, integral. Und die Siten, wo sie wirken, sind auch bekannt. Nichtsdestoweniger trotz als verschwunden. Ich hatte vorhin erzählt, das Beispiel vom Tour de France. Was da passiert bei Kaltebach, du war ein Keier zu eng, für irgendwelche Gründe, für vieles vor, ich weiß nicht genau.
Und du hast leider Gottes die Straße besser redressiert gehen an der Population verschwunden. Wir hatten aber nach einer Sommebank am Musee Summe von genau der Platz, und so dass dann eben mein Kollegin Tanja Wallichtun effektiv Pflanzen nur gezielt wird und auch ausgesehen wird mit einem Steiger, also ein Kran darauf gedüst, das wie so hin. Der Film, die sieht auch bei uns am Musee. Und das ist ein bisschen spektakulär. Und dann haben wir aber gesehen, dass du eigentlich relativ leicht könnt. Also das heißt, es kann relativ leicht neue Populationen gründen. Das macht Sinn, wenn nicht an der Gegend das von Natur aus viel könnt. Und natürlich auch die Gegend viel sind, die langfristig erhaltbar. Natürlich soll noch vermeiden, dass die viel sind. Also zum Beispiel am Bebauten, da war ein bisschen mehr Probleme. Das ist natürlich, wenn du eine Schiefermauer wie an der Gegend feiern, zum Beispiel auch mit der Burg und so, wenn du natürlich zugefolgt wird, und zwar von allem auch noch mit Zement zugefolgt wird, das ist natürlich finito. Ne? Also ich meine, die Pflanze braucht natürlich schon Ritze, wo sie gewurzeln. Wir haben auf der Giebelsmühlen leider auch eine Katastrophe. Da war ein Stroß, die wird gestützt von seiner Dreschemauer. Und die sind irgendwie unstabil gehen, und du hast eine Betonsmauer da hingesagt gehen, und du hast 2/3 von der, das war die größte Population vom Land, von über 10.000 Pflanzen, du hast da leider zerstört gehen. Wir tun aber interveniert, dann ist ein Teil von der Mauer so gemäht gehen, dass die Pflanze sich dann darum kann installieren. Also ich gehe so, sie können auch an so Schiefermauern, an so Sachen oder Geröll halten, Wurzeln, das relativ leicht unzukriegen. Es sind noch ganz gebelebte Gardepflanzen, nicht Eis, Monemika, aber Hybriden, die wo gemäht sind zwischen Rosetze und allen möglichen anderen, die dann so rosa Blumen haben, die dann als Küsselpflanzen am Gärten sind. Und es gibt auch so ein ganz, so ein international, gibt es so Leute, die sich mit Saxifraga sammeln, wie andere Leute haben wollen. Also die wirklich all die Wellen an einem kleinen Stehgärtchen haben, und die dann noch ganz begeistert davon sind. Wie gesagt, vom naturschutztechnischen Hybriden eigentlich nicht viel zu machen, außer zu verhindern, dass Pilze beschiert gehen, also zuwurzeln, und das einfach kaum zerstört gehen. Ich meine, seit der Eiszeit, dass du da viel schuld, wenn man so die letzten Dinger, aber bon, meistens sind so Plätze, da hatte auch zu kaltbare Problem. Du hast viel ein bisschen, du war ein bisschen viel geschafft gehen, das bei der Gar für Kalteberg, und du hast mal den halben Birsch kommen. Ne? Also so Sachen sind ganz kritisch. Also ich weiß, dass die Pilze nicht immer stabil sind. Wie sie gehen nicht mehr stabil, wenn im Druck geht. Das ist natürlich eingestellt Sicherheit, die musst du sie für das Pilze nicht auf die Leute fallen oder auf die Autos. Einerseits sind es Lebensräume, aber wenn man natürlich anfängt, mit Gittern oder Beton und so weiter, also du musst einfach einen Kompromiss finden. Aber wieso, das ist wirklich etwas von meiner internationalen Verantwortung, und du wirst für mich eigentlich, als du schon planst, prioritär für dann zu gucken, ob andere Möglichkeiten, kann ich zum Beispiel feststellen, dass in Stroß vielleicht entweder, wenn möglich ist, ein bisschen verledern, so kleine Wall möchte, dass man mal viel so rauf könnte, dass den dann nicht auf Stroß holen, mir einfach so eine Krö Laie bleibt. Es geschieht auch nicht oft, so Geschichten. Ne? Also Gott sei Dank sind wir nicht wie an den Alpen, wo der Permafrost Birger zusammenhält, aber alle warme Wand, da bin mal ganz ein halbes Matterhorn drauf könnt. Also das tut sie mir nicht, Gott sei Dank. Guck mal, hast du noch ein Frodo? Gesagt nicht so aus. Aber der nutzen statt eben für den Gina Renker Filmus Merci zu suchen für die Zeit, die ihn sich eben heute Abend geholt hat. Erst Renker Merci, dass da angeschaut wird für den Herr Tornze beruhigen. Wir haben noch nach 4 der Sommerpause ein Webinar, und zwar den 30. Juni. Dann verlosen wir aber das, weil dann wir Asteroid Day. Das all Joers den 30. Juni. Wir machen am Kader von diesem Asteroid Day wie die letzten Jahre noch, aber das geht gerade ins Konfinement. Machen wir dann eben halt auch digital in Form von einem Webinar. Eine Konferenz mit 3 Interventionen, den Eric Bottini, das ist der Konservateur von der Astrophysik, Geophysik am Naturmusee, den eine digital virtuelle Feierung durch Sammlung, Meteoritensammlung wird machen, aber auch mal da erklären dazu, wie es dann eben von der Entstehung vom Universum, also vom Big Bang aus bis dann in die heutige Planete kommen. Wir haben dann aber auch Meteoritenforscher, wie den Patrick Helminger, den eine Observationsstation hat, und dann aber auch den Matt Dawson, das ist mir
den Hobby Meteoritengeer, also auch den nächsten, den hat zu Lützeburg ein Meteorit bestimmt hat oder von hat Himmel, an dem noch dann eben halt den Numm kommt gehen. Da sind mittlerweile noch vorbeikommen, weil die drei, die machen zusammen das Webinar am 30. Juni, dann eben auch 7 Uhr, sind herzlichst willkommen, wie das eben halt auch, und ich hoffe, dass auch eine ganz zahlreich da wird dabei sind. Hier ist noch ein schönen Abend und dann bis demnächst. Adi. Merci auch.